الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون इस आयत का तर्जुमा है कि तुम बेहतरीन उम्मत हो जो तमाम इंसानों के फ़ायदे के लिए निकाली गई हो। तुम अच्छी बातों का हुक्म देते हो और बुरी बातों से रोकते हो और अल्लाह पर ईमान लाते हो, और अगर अहले किताब भी ईमान ले आते तो ये उनके लिए बहुत बेहतर होता। उनमें मोमिन भी हैं मगर अक्सर उनमें से फासिक लोग हैं। ये आयत जो आपने भी सुनी, इसके बारे में पहले भी मुख्तलिफ मौक़ों पर बयान कर चुका हूँ, लेकिन ये एक ऐसा मज़मून है, एक ऐसी नसीहत है, एक ऐसी याद दहानी है जिसका बार बार जिक्र होना चाहिए और मुख्तलिफ ज़ावियों से जिक्र होता है। अल्लाह ताला ने ईमान लाने वालों के लिए, ऐसे लोगों के लिए जो सिर्फ ईमान का दावा ही नहीं करते बल्कि अपने ईमान की हिफाजत करने वाले हैं, अपने ईमान की हिफाजत करते हुए उसमें मजबूती पैदा करते चले जाने वाले हैं। अपने ईमान की हिफाजत और इसकी मजबूती के साथ साथ अपनी नस्लों के ईमान की हिफाजत और उसकी मजबूती के लिए भी कोशां रहते हैं। Eine Ermahnung, die अपनी sehr oft dort erwähnt wird und die wir uns auch oft vor Augen führen müssen. और इसमें मजबूती के लिए कोशिश नहीं करते बल्कि अपने माहौल में रहने वाले Allah hat für die gläubigen Menschen, für diejenigen, die nicht nur Lippenbekenntnisse hervorbringen, sondern ihren Glauben beschützen, और ईमान लाने वाले बने। अल्लाह ताला ने die एक बहुत बड़ी ihren जिम्मेदारी Glauben beschützen und ihren Glauben festigen. वो Und जिनका ये दावा है neben dem Schutz ihres Glaubens ज़माने के इमाम auch और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के um den Schutz des Glaubens ihrer Nachkommen besorgt sind, अल्लाह ताला पर अपने ईमान का इजहार किया है, und nicht nur dies, मजबूत ईमान का इजहार किया है। sie kümmern sich nicht nur um den Glauben ihrer selbst oder ihrer Familie, sondern sie sind auch besorgt um den Glauben der Menschen, die in ihrer Umgebung wohnen, und sie möchten, dass auch sie gute Taten begehen und zu gläubigen Menschen werden. Allah hat eine große Verantwortung in diesem Vers, den ich rezitiert habe, den Gläubigen übertragen,
jenen Gläubigen, die daran glauben, dass sie an den Imam der Zeit, an den vom heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam prophezeiten Messias, dass sie an ihn glauben und ihren Glauben festigen. Diesen Menschen liegt eine große Verantwortung auf. Die Muslime der ersten Ära, also der Ära unter dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haben immer die Gebote und Verbote im heiligen Koran sowie die Ermahnungen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vor Augen geführt und diese in ihrem Leben praktiziert, damit sie die Nähe Gottes erlangen können. Und durch Allahs Gnade waren sie erfolgreich darin. In diesem Zeitalter ist es die Verantwortung der Ahmadis, also derjenigen, die am heiligen Koran festhalten und einen festen und unerschütterlichen Glauben an den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam haben. Diejenigen, welche eine Revolution in ihrem Leben hervorgebracht haben und die Gebote des heiligen Korans in ihrem Leben implementiert haben und deswegen auch an den verheißenen Messias geglaubt haben und sein Treuegelübde abgeleistet haben. Diese Menschen sollten sich überlegen und vor Augen führen, ob sie wirklich das beste Volk sind, von dem Allah sagt, ihr seid das beste Volk, hervorgebracht zum Wohle der Menschheit, ihr gebietet das Gute und verwehrt das Böse und glaubt an Allah. Wie weit sind wir neben unseren Bekenntnissen auch in der Lage, diese umzusetzen? Inwieweit sind wir Menschen, die auch ihre Umwelt vor den schlechten Dingen bewahren wollen? Dies ist es, was wir an uns was wir in uns implementieren und entwickeln müssen, und das müssen wir immer wieder untersuchen, ob wir dazu auch bereit sind. Ich werde gleich auch einige Worte des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam diesbezüglich Ihnen vorlegen. Wenn wir auf diesem Wege wandeln werden, wenn wir dieser Verantwortung gerecht werden, dann werden wir auch die Nähe Gottes erlangen und immer Fortschritte erlangen. Aber sobald ein Volk anfängt, ihre egoistischen Ziele zu befolgen, sobald das Volk seinen Zweck, seinen Sinn vergisst, stürzt dieses Volk in den Abgrund, wie uns der heilige Koran auch lehrt. Sobald ein Volk, wie wir aus dem Koran lernen, von seinem Ziele abwich, wurde es entweder zerstört oder so weit verformt, dass alle schlechten und schändlichen Eigenschaften in diesem Volke zu finden waren. Schlechte Dinge und Sünden haben sie als gute Dinge bezeichnet. Sie haben eigene Interpretationen ihres Glaubens in den Vordergrund gestellt. Sie haben die Lehre ihrer jeweiligen Propheten verändert und im Namen dieser Lehre falsche und grundfalsche Lehren angenommen und diese auf die Propheten zurückgeführt, obwohl diese nicht darauf zurückzuführen waren. Sie verspürten keine Würde vor Gott mehr und keine Würde vor den Propheten und starben spirituell ab. Schauen Sie, dass
diese Situation wir vor allem in den westlichen Ländern finden. Und alle Religionen die vor dem Islam kamen, sind heute genauso verformt, wie ich eben gesagt habe. Und nur der heilige Koran ist es, der unverändert geblieben ist. Jemand hat vor der Ankunft des zweiten Messias in einem seiner Gedichte gesagt, der Islam ist abgestorben und nicht mehr übrig geblieben. Aber trotzdem gab es immer wieder Menschen, auch vor dieser Zeit, die den Glauben beschützten, die an den Koran festhielten. Und schließlich hat Allah gemäß seines Versprechens in der letzten Ära den Messias der Zeit, den Mahdi, geschickt. Und heute sind wir alle Ahmadis diejenigen, die den Anspruch erheben, an diesen Messias geglaubt zu haben. Er war jener Mensch, jener Mann, der den Glauben zurückholte vom Siebengestirn, der den Glauben des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam genauso in der ganzen Welt etablierte. Und das ist die Mission, die die Jamaat hat und die sie zu erfüllen hat, inshallah. Wie glücklich können wir uns schätzen, dass Allah uns die Möglichkeit gegeben hat, in allen Ecken und Enden der Welt für den Messias des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu kämpfen, sich darum zu bemühen. Und Allah hat uns die Möglichkeit gegeben, ein Teil dieser Vorherbestimmung zu sein. Gott hat dem verheißenen Messias prophezeit, ich werde deine Botschaft bis ans Ende der Welt tragen. Und wir sind jetzt diejenigen, die Teil daran haben dürfen und an der Belohnung und Nähe und Liebe Gottes teilhaben können. Wie können wir uns daran beteiligen? Indem wir in uns eine Aufwühlung und eine spirituelle Revolution und Veränderung hervorrufen, die uns Gott ergeben macht, die uns dazu befähigt, alle Schändlichkeiten von uns zu weisen, die uns dazu fähig macht, dass unsere Worte und unsere Taten übereinstimmen und keinen Widerspruch in sich tragen. Wenn wir diese Lehre an die Welt tragen, werden wir sehen, dass jede reine Seele sich von dieser Lehre angezogen fühlen wird. Es ist nicht nur notwendig, dass man nur theologisch gesinnte Personen über diese Sachen informiert oder theologisch und religiös interessierte Menschen daran teilhaben lässt, sondern jeder Mensch hat das Grundbedürfnis, eine reine Natur, die ihm dazu verhilft und die ihn dazu bewegt, gute, moralisch hohe, charaktervolle Werte anzunehmen. Gutes wird oft auch gut genannt und Schlechtes wird als schlecht bezeichnet. Deswegen hat Allah gesagt, schaut auf diese eure Verantwortung und bemüht euch um Allahs Wohlgefallen und werbet und bemüht euch um den Glauben Gottes. Haltet die Rechte gegenüber Gott ein und haltet die Rechte gegenüber den Menschen ein und
ermahnt diejenigen, die dies nicht tun. Doch bevor ihr dies tut, wie ich eben gesagt habe, ist es wichtig, dass ihr euch erforscht, euch selbst untersucht, ob euer Inneres überzeugt ist, ob euer Inneres auf dem rechten Wege ist. Und um dies zu tun, müssen wir immer vor unseren Augen führen, dass Allah jede unserer Taten sieht und alle Worte, die wir von uns geben, hört und alles, was wir tun und unterlassen, in seinem Wissen liegt. Ich habe über moralische Werte gesprochen. Moralische Werte, gute Dinge, fromme, rechtschaffene Dinge, dafür zu werben, ist unsere Aufgabe. Aber ich muss schauen, dass auch ich fest an Allah glaube und dass auch ich in meinem Inneren überzeugt bin von dem Glauben und den wahren Glauben besitze. Dieser wahre Glaube wird nur dann kommen, wenn ich die wahre Liebe und Zuneigung Gottes erfahre. Allah sagt im Heiligen Koran, die geglaubt haben, sie lieben Gott am meisten. Der Mensch liebt Dinge und solche Dinge, die er am liebsten hat, beschützt er auch am meisten. Wenn wir also den Anspruch erheben, Gläubige zu sein, muss die Liebe Gottes auch über alles andere größer sein und hinweg enormer sein als alles andere. Wenn dies der Fall ist, wird Gott für uns, wird nur Gott für uns eine Rolle spielen. Das beste Volk zu sein, ist nicht getan mit dem bloßen Glauben oder mit dem bloßen Glaubensbekenntnis, sondern wir können nur dann zum besten Volk auserkoren werden, wenn wir uns durch unsere Schritte in diese Richtung bemühen. Wenn wir also auch andere zu guten Dingen und rechtschaffenen Dingen ermahnen und sie von bösen Dingen fernhalten, nur dann haben wir das Recht von uns zu behaupten, über uns zu behaupten, dass wir das beste und schönste Volk sind, das Allah auserkoren hat. Ein wahrer gläubiger Mensch wird immer wieder schauen, ob das, wozu er andere ermahnt, auch Teil seiner selbst ist. Ob das, wovon er andere fernhalten will, auch ihn reinhält und er sich davon auch fernhält. Ob sein Glaube an Allah größer ist als alles andere, was er hat, und ob seine Liebe zu Allah am größten ist. Personen, die man liebt, möchte man auch gerne sprechen und man teilt seine Geheimnisse und sagt dieser Person alles, was man hat und alles, was man weiß. Und Allah ist derjenige Geliebte, der allwissend ist, dem man seine Geheimnisse nicht sagen muss, weil er über alles Bescheid weiß, was offen und was verborgen ist. Allah wird sagen, auf der einen Seite habt ihr den Anspruch zu glauben und auf der anderen Seite sehe ich, dass ihr Schwächen habt in eurem Herzen. Ihr sagt zwar etwas, aber ihr tut es selbst nicht. Das ist das innere System eines wahren gläubigen Menschen, das ihn immer wieder dazu ermahnt, sich zu untersuchen.
sich zu beschützen. Das ist ein Schutzwall und ein Schutzsystem, das wir besitzen. Und wenn dieses Schutzsystem funktioniert, wird es uns wieder auf den rechten Weg weisen, Indes muss der Glaube groß und stark sein. Wenn dieses Schutzsystem bei einem Menschen, bei irgendeinem Ahmadi nicht funktioniert, dann müssen wir uns Sorgen machen, dass unser Glaube nicht stark genug ist. Jede Schändlichkeit, jede Schwäche zeigt uns wie ein Spiegel, was in unseren Herzen ist. Aber dieser Spiegel wird nur dann funktionieren, wenn wir Allah lieben, wenn wir uns nicht vor den Einflüssen der Gesellschaft und der schlechten Dinge in der Umwelt, wenn wir uns davor nicht beschützen. Die Jamaat hat gewisse Traditionen und Lehren und der verheißene Messias und die Khulafa haben diese Traditionen geprägt. Es gibt Dinge, die wichtig sind, dass man sie einhält, um in der Jamaat zu bleiben und um ein Mitglied der Jamaat zu sein. Warum? Weil ein wahrer gläubiger Mensch immer seinen Sinn des Lebens vor Augen halten muss und rechtschaffen sein muss. Und ohne dies wird er weder dazu in der Lage sein, andere zu ermahnen, anderen gute Dinge beizubringen, noch wird er in der Lage sein, andere Menschen vor schlechten Dingen zu beschützen. Wenn wir also versuchen, zum besten Volke zu werden, müssen wir uns von der Welt loslösen. Wir können nicht auf der einen Seite egoistisch sein und eigene Maßstäbe setzen und auf der anderen Seite behaupten, wir seien das beste Volk. Die wahren Maßstäbe sind diejenigen, die der heilige Koran gesetzt hat und die uns der verheißene Messias a.s. beigebracht hat, indem er diese von Allah gelernt hat. Diese hat er in die Jamaat implementiert und dazu ermahnt, dass diese umgesetzt werden. Es ist sehr wichtig und diese Weisheit sollte jeder Ahmadi wissen. In einer Jamaat wurde vor einiger Zeit an einer Hochzeit wurden da Dinge gemacht, die gegen unsere Traditionen waren. Ich habe dann den Prozess eingeleitet und das untersucht. Es gab auch welche unter ihnen, die über die Tradition und über die Lehre der Jamaat nicht Bescheid wussten. Das ist auch nicht in Ordnung, weil jeder Ahmadi darüber Bescheid wissen sollte. Aber unter ihnen gab es auch einige, die sehr wohl über die Lehre der Jamaat wissen, die auch der Jamaat gedient haben. Auch sie haben sich bei dieser Hochzeit beteiligt und haben auch Schwäche gezeigt und haben nicht einmal nicht nur die anderen vor diesen Dingen nicht gewarnt, sondern haben einfach zugeschaut und mitgemacht. Und sie wurden Teil dieser Schändlichkeit. Sie schrieben mir, wir wollten reformieren, wir wollten sie ermahnen. Was ist das für eine Ermahnung, frage ich, dass ihr nicht einschreitet, dass ihr nicht eingreift. Und wenn ihr sie ermahnt habt, dann nicht zu dem Thema, nicht zu der Schändlichkeit, die am Laufen war. Das war nur ein Vorwand. Diese Menschen wollten sich einfach daran beteiligen. Und ich weiß nicht, ob sie
irgendetwas dafür gemacht haben. Jedenfalls kann ich sagen, mit Gewissheit, dass sie nicht versucht haben, diese Schändlichkeit aufzuhalten. Das ist genauso, wie wenn man einen Dieb beim Diebstahl erwischt und anstatt ihn daran zu hindern, anstatt das Gut zu sichern, hilft man diesem Dieb und sagt ihm danach, Wahrheit sprechen ist sehr gut, du sollst die Wahrheit sprechen. Natürlich ist es gut, die Wahrheit zu sprechen. Aber in der Situation war es wichtig gewesen, dass man den Dieb von dem Diebstahl abhält. Und die Ermahnung über die Wahrheit hat an dem Ort nichts zu suchen gehabt. Wenn ein Ahmadi an den verheißenen Messias glaubt, dann darf er sich niemals vor dem gesellschaftlichen Druck fürchten oder sich dem beugen. Der verheißene Messias hat für seine Jamaat gebetet, dass sie mutig sein sollen und dass sie nicht dem Dajjal verfallen sollen. Wie ich bereits gesagt habe, waren viele Leute da verwickelt. Und mir wurde gesagt, das sind sehr viele Leute, das wird vielleicht einen großen Schaden geben. Und ich habe da geantwortet, eine Strafe werden sie auf jeden Fall bekommen. Es wird welche geben, die weggehen werden. Ich fürchte mich nicht davor, dann sollen sie weggehen. Aber ich werde das machen, was der Islam mir lehrt, was der verheißene Messias uns gelehrt hat, nämlich sich vor diesen absurden Dingen zu beschützen. Der Widerspruch zwischen Wort und Tat, den hat sowohl Allah als auch sein Prophet verworfen und haben sich mit Ekel darüber geäußert. Ich habe sehr oft schon gesagt und vor mir haben die Khulafa das auch ganz deutlich gesagt, dass ein Ahmadi, wenn er diese Schändlichkeiten sieht, einfach aufstehen soll und diese Sitzung verlassen soll, diese Hochzeit verlassen soll, in der diese Dinge geschehen. Wenn er da sitzen bleibt, ist er Teil davon. Die Liebe zur Gesellschaft darf nicht größer sein als die Liebe zu Allah. Möge Allah jedem Ahmadi die Kraft geben, dies zu verstehen. Nun möchte ich ein Hadith des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam präsentieren und vorlegen, von welchem wir sehen, was das Niveau eines gläubigen Menschen sein muss. Wenn wir dieses Hadith lesen und hören, steigen uns die Haare zu Berge vor Furcht. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagt, Abdullah bin Amr hat dieses Hadith überliefert, wer diese 4 Eigenschaften besitzt, ist ein Heuchler. Und wer eine dieser 4 Eigenschaften besitzt, hat Heuchelei in sich. Und wenn er nicht davon ablässt, wird er verloren gehen. Erst wenn ihm etwas zum Schutze gegeben wird, dass er darauf aufpassen soll, dann tut er dies nicht. Zweitens, er lügt. Drittens, wenn er etwas verspricht, dann hält er das Versprechen nicht. Und viertens, wenn er sich mit jemandem streitet, dann beleidigt er. Das sind die 4 Eigenschaften eines Heuchlers. Hazrat Sayyid Waliullah Shah Sahib, der ein großer Ahmadi war und die Erklärung und Interpretation des Sahih Bukhari geschrieben hat, er schreibt, Heuchelei in diesem Sinne bedeutet,
dass dies gleichzusetzen sei mit Götzendienst und Kufr, weil dies das Gegenteil des Glaubens ist. Und je mehr er diese Eigenschaften besitzt, desto mehr wird er ein Heuchler sein. Nifaq bedeutet im Herzen etwas anderes haben und etwas anderes sagen. Die Tatsache ist eine andere und man tut etwas anderes. Das ist die Eigenschaft eines Heuchlers. Die Lüge ist eine Eigenschaft davon. Lüge ist die Heuchelei der Zunge. Und Treuelosigkeit ist die Heuchelei der Tat. Genauso verhält es sich mit dem Beleidigen oder mit dem Brechen von Versprechen. Wenn man etwas anderes im Herzen hat und dies nicht bezeugt, dann ist das Heuchelei. Wer sagt, er glaubt und dies nicht tut, der ist ein Heuchler. Wer zum Beispiel sagt, ich glaube an den verheißenen Messias, aber dies nicht zugeben will und dies nicht, wenn er zwar daran glaubt, dass der verheißene Messias richtig ist, dies aber nicht praktiziert, weil er Angst hat, dann hat er auch eine Heuchelei in seinem Herzen. All das, was diese Farbe trägt, ist eine Form der Heuchelei. Das sind die Eigenschaften, die in diesem Hadith erklärt wurden. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat diese sehr offen vorgetragen und wir sehen, dass wir in der heutigen Zeit sehr stark davon befallen sind in dieser Gesellschaft. Und sicherlich gibt es auch einige unter uns, die Einfluss daraus genommen haben und wie der heilige Prophet gesagt hat, auch wenn nur eine einzige Person heuchlerisch ist, tut sie einen großen Fleck auf unser Herz. Der verheißene Messias al-Islam hat gesagt, dass zur Zeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam es Heuchler gegeben hat, die, wenn sie heute da wären, als große gläubige Menschen gelten würden. Warum? Weil sie Heuchler waren im Vergleich zu den Gefährten des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Wir müssen jetzt schauen, dass unser Niveau hoch wird. Hoch ist viel größer als das Niveau eines normalen Muslimen. Denn wir glauben an den verheißenen Messias alaihi salam. Unsere Vorbilder sind jene Sahaba, jene Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, denen Allah das Paradies verheißen hat. Wir müssen in uns jene hohen Eigenschaften entwickeln, die Allahs Wohlgefallen und das Wohlgefallen seines Propheten mit sich ziehen. Diese Eigenschaften müssen wir besitzen. Wir müssen treu sein unserer Nation, unserem Volk, unserer Jamaat und unseren Familien. Wir müssen die Rechte dieser Personen beachten. Wenn wir Angestellter sind in einem offiziellen Büro, dann muss unser Glaube so stark sein, dass wir uns unterscheiden vor anderen. Seien es private Unternehmen, wo wir arbeiten, ein Ahmadi muss da sein schönes Vorbild hinterlassen. Heute sagen wir den anderen mit großem Stolz, dass die
Treue und die Wahrheitsliebe der Ahmadis viel besser ist als die anderer Menschen. Aber besser sein als andere Menschen reicht nicht aus. Stolz kann man nur dann sein, wenn unser Niveau die höchsten Niveaus sind, die es geben kann. In der dritten Welt, wo anstatt Fortschritte zu erlangen, die Menschen in Armut versinken, da sehen wir, dass überall und auf jedem System und auf jedem Niveau gelogen wird. Und zum Beispiel in Pakistan wird mit Stolz gesagt, wir sind Muslime und wir sind ein muslimisches Land. Aber wir sehen, dass die Kriminalität in Pakistan so hoch ist wie in kaum einem anderen Land. Genauso gibt es viele islamische Länder, die sehr untreu und sehr heuchlerisch und lügnerisch sind. Das Glaubensbekenntnis wird nicht ausreichen, um zum besten Volke zu werden. Es wird nicht ausreichen, islamische Gesetze zu verabschieden und dann zu denken, man sei das beste Volk. Es geht hier nicht um ein oder zwei schlechte Dinge. Alle möglichen schlechten Dinge, Schändlichkeiten, die es geben kann, besitzen diese Menschen und meinen, sie seien Gläubige. Und diejenigen, die wahre Gläubige sind, sind in ihren Augen Leugner und Kuffar. Der verheißene Messias al-Islam hat gesagt, die Heuchler zur Zeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam waren viel besser als diese gläubigen Menschen, die von sich behaupten, sie seien Gläubige. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war der Beschützer dieses Glaubens und nur ein Ahmadi ist dazu in der Lage, diesen Glauben weiter zu beschützen. Und er muss dies tun, damit er zum besten Volke wird, damit er sein Volk zum besten Volke macht. Wenn er das tut, dann kann er diese schlechte Gesellschaft mit seinen Vorbildern schmücken, seine Umwelt und Umgebung ermahnen und jene Treue und jenen Glauben, den der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gebracht hat, nämlich die Achtung der Rechte Gottes und die Achtung der Rechte der Menschen. Das ist der Treueschwur, den der Ahmadi zu bewahren hat. Diese Treue muss ein Ahmadi am meisten wahren. Er muss sich darum bemühen und als erstes muss er dazu sein eigenes Ego untersuchen und es reformieren und es bessern, damit er diese Verantwortung in Anspruch, damit er dieser Verantwortung gerecht werden kann. Er soll seine Kinder so erziehen, damit er dieser Pflicht nachgehen kann, damit diese Sache immer weitergegeben wird. Die nächste Eigenschaft eines Heuchlers, wie der heilige Prophet das formuliert hat, ist die Lüge. Das ist eine Form des Widerspruchs zwischen Wort und Tat und eine Form der Heuchelei. Auf der einen Seite sagt man, man glaube an Gott, aber auf der anderen Seite lügt man. Man stellt quasi die Lüge als ein Götze vor Gott. Deswegen hat Allah die Lüge und den Götzen zusammen erwähnt, weil dies Sünden sind, die sich gleichen. Diese Dinge sind gleich. Lüge und Götzendienst. Wer lügt, ist ein Götzendiener.
Und wenn er den Anspruch hat, an Allah zu glauben, trotzdem lügt, dann ist dies Heuchelei. Er besitzt also keinen Glauben. Er glaubt nicht an Allah, sondern er hat seine Götzen, nämlich die Lüge. Auch wenn er Lippenbekenntnisse macht und sagt, er sei ein Gläubiger, aber seine Taten bezeugen, dass er kein gläubiger Mensch ist. Wie traurig ist es doch, dass heute die Mehrheit der Muslime nicht unterscheiden kann zwischen Wahrheit und Lüge. Wenn heute die Ahmadis es nicht schaffen, diesen Dschihad zu kämpfen, diesen Dschihad zu unternehmen, wird ein riesengroßer Fleck haften bleiben, der mit der Lehre des verheißenen Messias a.s. nichts zu tun haben wird. Der verheißene Messias a.s. war gekommen, um zu reformieren, um die Schariat wieder zu implementieren, um die Farben Gottes in den Menschen einzufärben, um seinen Meister, den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zu gehorchen und seinen Gehorsam zu implementieren. Wenn wir, die an ihn glauben, selbst lügen, können wir niemals die Schariat implementieren. Wir können niemals diesen großen Worten Taten folgen lassen. Deswegen muss jeder von uns sich selbst untersuchen, sich selbst analysieren, bevor er den Blick auf andere wirft. Wir müssen schauen, wie weit wir voranschreiten, wir selbst. Die dritte Eigenschaft, die der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in Bezug auf einen Heuchler genannt hat, ist, dass er, wenn er ein Versprechen tut, dieses Versprechen nicht einhält, und das ist es, was wir auch in der Welt sehen können, sei es Untreue in geschäftlichen Dingen, in persönlichen Dingen, in Dingen, die die ganze Nation, das ganze Volk betreffen. Es ist unheimlich, wie viel gelogen wird und wie Untreue praktiziert wird. Jemand hat mir geschrieben, ein Geschäftsmann war es, er meinte, das Basmati-Reis, was aus Pakistan exportiert wird, da gibt es ein System, das, wo gelogen wird und wo nicht guter Reis exportiert wird. Ich habe hier leider ein technisches Problem. Kein Ton mehr. अपने वापस भिजवा दिया कुफार के मुतालबे पर। तो आपने ये नहीं उन्हें कहा कि अभी तो शरायत लिखी नहीं गई, इसलिए वापस नहीं जाएगा, लेकिन आप क्योंकि ज़ुबानी हो चुका था, लिखी जा रही थी, आपने कहा ठीक है तुम वापस जाओ, जबकि ये इल्म भी था आपको कि इसके वापस जाने से इसकी जान को भी ख़तरा है। तो ये थे आपके मयार। बस आज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम सादिक के ग़ुलामों ने भी इन मयारों को हासिल करने की कोशिश करनी है। बाज़ार में जा रहे थे, आपने हाथ डाला एक ढेरी पर गंदम की या मकई की जो भी थी, बीच में आपको गीली गंदम नजर आई। Jetzt ist der Ton wieder da. Huzur hat über einen Fall berichtet, wo Untreue praktiziert wird beim Export von Reis, und das ist in allen Bereichen so. Und man kümmert sich nicht um den Ruf des Landes, um den Ruf des Volkes. Es gibt 1000 andere Dinge, die unter
dieser Eigenschaft der Untreue fallen. कि बहस करते हैं तो फैश कलामी करते हैं, गालिम गलौज पर आ जाते हैं। अब ये खुसूसियत आजकल हम अपने मुखालफिन में देखते हैं Einmal कितनी ज़्यादा है। इसका हर ging वो टीवी चैनल और वेबसाइट खुद इजहार कर रही है। der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam एक अहमदी का फर्ज है den Bazar से बचें। und sah, dass jemand Weizen verkaufte. इसका इजहार हो रहा है। Er schaute in das Weizen und sah, dass हमेशा बचना चाहिए। da auch andere Dinge vermischt waren. Der heilige Prophet zeigte sich sehr जिससे gekränkt darüber und verbat dem Menschen, dies zu verkaufen und sagte, du sollst nicht हमेशा damit lügen. फैसला होना चाहिए। Eine andere Eigenschaft des Heuchlers ist, मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने dass er beleidigt, dass seine Sprache फिर आपके गुलाम सादिक schmutzig ist. मसीह ज़मान Das ist eine Eigenschaft, die unsere Feinde besitzen, हमें दिखाया und zwar auf höchstem Maße. कि मुंह पर लोग Jeder बुरा भला कहते हैं, Fernsehkanal und jede Webseite, die gegen die Jamaat ist Zeuge davon. सरफ़ नज़री फरमाया Ein Ahmadi ist verpflichtet, sich davon fernzuhalten, vor dieser Eigenschaft. आपसे तो हर एक को Das tun die Feinde, unsere Feinde, lasst sie das tun. Das ist ihre Eigenschaft und ihr Teil. हर अहमदी को Wir werden niemals से महफूज रखे mit Beleidigungen antworten जो und niemals mit schlechter Sprache antworten. Wir werden immer मुआशरे के अमन jenes Vorbild praktizieren, das uns unser geliebter Meister, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vorgelebt hat. Und genauso hat dies sein Diener, der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam, gemacht. इन्हीं बीमारियों Die Leute beschimpften ihn vor ihm, मुसलमानों की बदनामी हो aber niemals griff er die Leute an, ये झूठ sondern और ईमानत में खयानत vergab ihnen. और मुआहिदों का पास न करना, उनको ऑनर न करना, Der heilige Prophet यही चीज़ है जिसमें Muhammad sallallahu alaihi wasallam करती हैं war eine Gnade für die ganze Menschheit. हुकूमतों और सियासतदानों Möge Allah jedem Ahmadi, जो जंग jeden Ahmadi vor diesen Krankheiten bewahren, वो इसी निफाक का नतीजा है, die den Glauben zerstören können इसकी निशानदेही हज़रत सल्लल्लाहु und अलैहि die den Frieden in der Gesellschaft aufheben. और Mögen wir immer diejenigen sein, die zum Guten aufrufen und von Schlechten andere fernhalten. इस्लाम के खिलाफ बेहुदा गोइयां Heute ist es leider so, dass die Muslime, die Mehrheit der Muslime, diesen Krankheiten befallen के sind एक अखबार में एक und deswegen den Islam कि in den इस्लाम Dreck की तालीम ziehen. तो अमन पसंद है Lüge, Untreue, और इन मुसलमानों से के अमल जो हैं इससे ये वादे है das sind Dinge, तालीम से खिलाफ है। die den Frieden in den Ländern aufgehoben haben. In den meisten या ईसाईयत में islamischen Ländern और अगर gibt es eine große Distanz und einen Krieg zwischen dem Volk und den Regierungen. एक बहुत Und der Grund davon ist diese Heuchelei, die der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam आलमी है, uns genannt hat. वो लोग Und की तालीम में वादे तौर पर सख्ती की तालीम die Heuchelei गई है, मुसलमानों की अमल की वजह से beflügelt इस्लाम की तालीम die पर इनकार Nichtmuslime, den Islam anzugreifen. In einer Zeitung von Israel hat ein इतराज कर रहे हैं और उंगली उठा रहे हैं। jüdischer Schriftsteller geschrieben, हम अहमदी इस dass der Islam niemals für den Frieden ist कि अगर एक und dass die Botschaft des Islam keine friedliche की ist. तरफ है या एक ग्रुप मुसलमानों की तरफ भी है, Und er schreibt, dass wir dies an den Muslimen sehen तो können, ये dass dies so ist. Und wenn es Frieden gibt, dann nur unter Juden und unter ग्रुप जो है वो Christen. बदनाम Und wenn dies की बात कर रहा है, unter den Muslimen zu sehen ist, dann ist dies eine Minderheit. होगी जब मुसलमानों की अक्सरियत के मुतालिक ये कहा Das जाए कि ये इस्लाम की तालीम की वजह से मोहब्बत प्यार ist और eine große Unterstellung, पैगाम देने वाले हैं। weil genau diese Glauben es der Judentum es ist, in welchem इस्लाम की तालीम zu Härte ermahnt wurde. Und nun heißt es umgekehrt, der Islamlehre nicht den और Frieden. मुसलमानों को Wir Ahmadis können niemals
zufrieden damit sein, हमारे लिए तो ये इंतहाई तकलीफ-दह अमर है। auch wenn wir unter diesen हमारी खुशी जैसा कि मैंने von कहा diesem Juden zitierten Minderheit gehören, die den Frieden दुनिया ये liebt. कहे Wir werden uns damit nicht zufrieden geben, dass er uns कि तालीम zu dieser guten Minderheit gezählt hat. Warum? Weil wir यही तालीम है uns dann freuen, wenn der Großteil der Muslime, wenn über die Mehrheit der Muslime gesagt wird, dass die Muslime आज हमारा ये भी wegen der Lehre des Islams करें कि अल्लाह ताला friedlich sind, wahrheitsliebend sind. और हकीकी Dann werden wir uns freuen. खैर उम्मत बनने का हक अदा करने वाले बने। Das हम भी ist हकीकी ein रंग में अपना फर्ज अदा करने वाले बन सकें। Vorwurf gegen den Islam, der gemacht wird, und die Muslime scheren sich nicht drum, die kümmern sich nicht drum. मैंने हवाला पेश किया था Das ist etwas, was uns sehr traurig macht und uns schmerzt. Wie ich gesagt habe, unsere Freude, कि अबू लहब die Freude eines Ahmadis liegt darin, wenn die ganze Welt sagt, dass करता था die Lehre des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam die Lehre des Friedens, der Liebe ist. तौहीन की वजह से तो उसमें Diese schöne Lehre ist es, ohne die kein Frieden in der Welt herrschen kann. उसकी इस्लाह करना चाहता हूँ। Heute ist es unsere Pflicht, dass wir dafür beten, dass Allah die Umma der Muslime recht leitet und sie dazu befähigt, das beste Volk zu sein. Und mögen auch wir unseren Pflichten nachgehen. लेकिन ये गलती भी ऐसी है कि जो आज बेहतर साबित हो रही है In der letzten Khutbah habe ich ein Zitat, इसका ताल्लुक eine अबू Quelle लहब erwähnt के उसके बेटे उतैबा की इलाके से है और उसकी über Abu Lahab, कि der von Wölfen aufgefressen wurde. आयत में ये है रूहुल मानी में कि अबू लहब की हिलाकत के बारे में सूरह लहब की पेशगोई ग़ज़वा बदर के Das war ein Feind des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ऐसी बीमारी अदसर से हिलाक हुआ Das war ein fehlerhaftes Zitat. Normalerweise वालों ने जिल्लत के डर से गड़ा खोदकर उसे überprüfe ich die Quellen, उसमें गिरा दिया और फिर उसके ऊपर पत्थर फेंक aber das गड़े को stand in unserer Literatur irgendwo drin. Ein Gelehrter hat dies geschrieben. Ich dachte, dass dies richtig sein wird, aber da gibt es einen Fehler bei der Zitierung. Aber das ist ein Fehler, उसको एक der, ऐसे फोड़े den, में es, तला किया जिसकी वजह से वो मर den गया ich hiermit wieder, दोनों बेटों ने 2 या 3 रातों तक उसे ना दफनाया यहाँ तक कि घर में den ich hier लगी बू आने erwähnen möchte, aber और फिर उसको दूर से ही दफना der Fehler besteht darin, dass ich das über Abu Lahab gesagt habe, dass er von Wölfen aufgefressen wurde, aber es war nicht er, sondern sein Sohn. साथ उसके बेटे उतैबा का अंजाम भी बुरा Es heißt in einer एक के बजाय 2 मिल गई Überlieferung, dass Abu Lahab उसका निकाह an der Pest starb की साहिबजादी und so उम्मे कुलसूम से हुआ था am Ende ging es ihm so schlecht, dass er aus seinem ganzen Körper की ein आसानी की गरज से आपके पास sehr unangenehmer Geruch aufstand und die Familie ihn फिर इजराए तहकीक तौहीन ausstoßen musste. के सामने थूक कर आपकी Und साहिबजादी daran starb er. तब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की In Tabari heißt es, उसके खिलाफ बदुआ दी dass er, खुदकुशी का dass seine में वो Söhne ihm nicht begruben, weil er stank. Und man hat ihn ये रिवायत तो और भी versucht, रही है। sich von ihm zu entfernen, ihn irgendwie zu begraben. दूसरी बात Und sein Sohn, जो है das waren also 2 Überlieferungen, के बाद मैं एक जनाजा पढ़ाऊंगा er starb daran, Abu Lahab, und sein Sohn मुकरम रशीद अहमद भट्ट साहब इब्न मुकरम मियां मोहम्मद साहब मरहूम heiratete erst die Tochter des heiligen Propheten, sallallahu alaihi wasallam, also Umm Kulsum, und er ging zum heiligen Propheten und sagte, वारजा कल वफात हुई glaube nicht an die Sura Najm. Und 28 मई er 2010 spuckte vor dem heiligen Propheten und ließ sich von der Tochter des heiligen Propheten scheiden. Und der heilige Prophet betete डिस्ट्रिक्ट अस्पताल und sagte, du wirst vernichtet werden. Und auf dieser selben Reise खून ज्यादा बह गया था इनका बहुत fraßen ihn इस वजह से die Wölfe auf आपकी und er starb. बात ये है कि सेक्ट रिश्ता नाता Die zweite Sache ist, die ich erwähnen möchte, रहे ist,
ich werde ein Janaza verrichten nach den Gebeten. Rashid Ahmed Bhatt Sahib, der Sohn von Mahmoud Bhatt Sahib, er ist mit 71 Jahren an Herzinfarkt gestorben. Er war am 28. Mai 2010 in Dar Zikr in Lahore. Er hat sich auch dort verletzt bei diesem Anschlag und man hat ihn ins Krankenhaus gebracht. Er hat viel Blut verloren gehabt und war sehr schwach und es hatte auch Auswirkungen. Er war Sekretär Rishtanata, Sekretär Islau Irshad, Zaim Ansarullah, war sehr fromm, Tahajjud gebetet, hat viele hohe Botschaften erlangt, war ein sehr aufrichtiger Ahmadi, hat große Dienste geleistet, hat der Menschheit gedient, hat Menschen kostenlos behandelt und viele Menschen profitierten von ihm. Er war auch sehr treu gegenüber dem Khilafat und über jeden Fortschritt sagte Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر